Ihr Lieben, für euch alle aus der tiefen, tiefen Barther Nacht, Ostseenacht, Boddennacht hier am Hafen in Barth. Aus der Speicherresidenz, das zweite Mal. Gestern war Störtebäcker und da sind wir sehr spät nach Hause gekommen und da hatte ich keine Lust mehr. Deshalb heute. Und heute gibt es ein Gedicht von der wahrscheinlich berühmtesten Batherin, nämlich von Martha Müller-Grälert. Sie ist hier in Barth geboren, 1876. Also schon eine Weile her. Und es gibt ein kleines Museum für sie. Ich vermute mal, es könnte sogar ihr Geburtshaus sein. Bin ich mir nicht sicher. Es ist eine ganz toll verzierte Holztür gemalt und so. Und ein älteres Ehepaar lässt da die Leute rein. Carsten schüttelt den Kopf. Also es ist nicht ihr Geburtshaus. Jedenfalls ist sie hier geboren in Barth. Und wir haben es aber nicht geschafft, dort reinzukommen, weil die Tür war schon zu. Hat nur 2 Stunden auf und sind nicht genug Leute da, das länger aufzulassen. Nicht so schlimm. Ich bin noch in den Buchladen gegangen und habe dort ein Buch von ihr entdeckt. Mehrere Bücher, aber eins, wo ihre Gedichte auch auf Hochdeutsch abgedruckt sind. Denn sie hat, natürlich müsste man sagen, oder kann man sagen, auf Plattdeutsch geschrieben. Und ein Gedicht gibt es jetzt aus diesem Buch. Das heißt Sehnsucht. Hier vom Barther Hafen. Solang ich weil auf Erden, folgt mir die Sehnsucht nach. Sie hängt an meinem Kleide in Glück und Ungemach. Und heiß ich barsch, sie gehen fort. Komm mir nicht mehr nah. Sie lässt sich nicht verscheuchen. Ist immer wieder da. Oft möchte sie sich störend in meiner Kindheit spielen und machte, dass mir Puppe und Ball nicht mehr gefiel. Erwachsen sein, oh Wonne. Ach, wäre ich erst so weit. Und über diesen Morgen versäumt ich oft das Heut. Und als dann auf die Schuhe mir fiel des Kleides Saum, da drängte sich die Sehnsucht sogar in meinen Traum. Geliebt sein, welch Entzücken, wann kommt er, der mich freit? Und über diesen Morgen versäumte ich oft das Heut. Er kam, der Tag der Wonne. Nun, Sehnsucht, heb dich fort. Doch ach, bald hört ich wieder am Ohr ihr Flüsterwort, ein Kind im Arme hegen, o höchste Seligkeit. Und über diesen Morgen versäumt ich oft das Heut. Auch die Begehren stillte mir freundlich das Geschick. Nun schau ich auf meinen Wünschen mit weißem Haar zurück. Doch meinst du, Freund, jetzt gebe die Sehnsucht endlich Ruhe? Sie folgt mir immer noch und raunt noch immer zu. Doch jetzt sind's andere Dinge, die sie mir lockend zeigt. Das innige Verlangen mir oft das Herz beschleicht. Der Weg zu diesen Dingen, sie, Freund, führt durch das Grab. Dies allerletzte Morgen, geduldig, wart es ab. Ja, sehr persönlich. Und es hat ja immer was mit mir zu tun. Deshalb die Auswahl. Ich habe dem Carsten vorhin noch ein anderes vorgelesen. Und dann haben wir uns doch für dieses entschieden. Carsten meint es ein bisschen zu lang, aber es ist ja Urlaub. Also, macht's gut. Bis morgen.